अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Die Feindschaft gegenüber der Ahmadiyya Jamaat und die Unrechte, die begangen werden seitens der Gegner der Jamaat zu den Mitgliedern, gegenüber den Mitgliedern der Jamaat, das alles ist keine neue Sache, ebenso wenig wie es keine neue Sache ist, dass göttliche Gemeinden verfolgt werden. Alle Satan versammeln sich und gehen gegen diese Gemeinde vor. Sie versammeln sich in ihrem Unrecht und die Führer und selbsternannte Gelehrte verführen die Menschen, indem sie Lügen gegen die Gesandten Gottes und gegen ihre Anhänger verbreiten und so ihre Emotionen wecken, aufwallen lassen und versuchen, Feuer des Hasses lodern zu lassen. Allah hat im Heiligen Koran ganz klar und deutlich gesagt, dass jeder Gesandte verfolgt wird. Es gibt keinen Gesandten, der nicht verfolgt werden würde. Gesandte Gottes werden verspottet. Die Sataner versuchen, ihre Arbeit zu verhindern. Das ist nichts Neues, was die Jamaat heute durchmacht. Allah hat im Heiligen Koran dies erläutert und gesagt: وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. Das bedeutet, wir haben unter den Menschen und den Djinn Satane erschaffen, die Feinde waren gegen jeden Propheten. Einige von ihnen haben andere verführt und haben die Menschen, in den Herzen der Menschen, betrügerische Dinge hineingesetzt. Auch heute sehen wir die Wahrheit dieser Aussage Gottes, dass die satanischen Gelehrten im Namen des Glaubens in der Religion betrügen und die gewöhnlichen Menschen aufhetzen. Es gibt auch verschiedene Politiker, die an verschiedenen Orten mit diesen Gelehrten zusammenarbeiten. Gegen den verheißenen Messias al-Islam und seine Jamaat werden Dinge
gesagt, die mit der Wahrheit nichts zu tun haben, die der Wahrheit nicht entsprechen. Genauso sagen diese Menschen Dinge über die Jamaat oder den verheißenen Messias al-Islam und verspotten den verheißenen Messias al-Islam. All das hat Allah bereits im heiligen Koran niedergeschrieben, dass genau dies mit den Gesandten Gottes geschieht, dass sie verspottet werden, dass ihnen Lügen vorgeworfen werden, dass sie verhöhnt werden. Für einen Ahmadi, der einen festen Glauben hat, sind diese Feindschaften und dieses Leid und dieses Hinzufügen von Leid ist für einen wahren Ahmadi ein Grund, seinen Glauben noch weiter zu stärken. Aber es gibt auch solche Menschen, die sagen, dass nun der Höhepunkt der Tyrannei und des Unrechts erreicht ist auf uns Ahmadis und jetzt wir Härte mit Härte begegnen müssen. Wie lange sollen wir noch Leid ertragen? Auch wenn es nur einige sind, die das sagen. Es gibt solche Menschen, die versuchen, die Jugendlichen dahingehend zu beeinflussen und zu vergiften und sagen, dass wir unser Recht einfordern müssen und für unsere Freiheit müssen wir weltlich agieren und genauso wie die weltlichen Leute agieren. Das alles sind Dinge, die unvernünftig sind und die falsch sind und so darf man nicht denken. Entweder haben solche Menschen in ihrem Eifer vergessen, was unsere grundlegende Lehre ist. Der verheißene Messias, was der verheißene Messias al-Islam von uns erwartet und wünscht. Welche Unterweisungen er seiner Jamaat gemacht hat, damit sie standhaft sind, wenn es um dieses Leid geht. Solche Menschen wollen unter dem Deckmantel des Mitleids Zwiespalt sehen in der Jamaat. Es gibt verschiedene Methoden, wie die Gegner versuchen, die Jamaat zu spalten. Vielleicht ist das auch ein Weg, den diese Menschen ausprobieren. Allah hat dem verheißenen Messias al-Islam Sieg und Fortschritt versprochen, aber Härte werden wir nicht mit Härte begegnen, sondern mit Liebe, Barmherzigkeit und Gebeten. An diese Dinge müssen wir uns richten und konzentrieren. Das ist es, was der verheißene Messias al-Islam uns immer wieder und wiederholt angewiesen hat zu tun, dass der Fortschritt der Jamaat und die Vernichtung der Feinde inshallah durch Gebete passieren wird. Deswegen sollten wir unseren Zustand vor Gott verbeugend reinigen. Der verheißene Messias al-Islam war ein Prinz des Friedens und ein König des Friedens. Und genauso kam er, und er hat seit dem ersten Tag seinen Anhängern gesagt, dass meine Wege keine einfachen Wege sein werden, sondern es werden Härten kommen. Man muss seine Gefühle töten und man muss auch bereit sein, finanzielle Opfer zu erbringen und auch die Opfer des Lebens zu erbringen. Durch die Segnung Gottes sind die Mitglieder der Jamaat immer und bis heute bereit, jegliches Opfer zu erbringen. Und wie ich in den letzten Freitagsansprachen auch gesagt habe, viele schreiben mir, dass die Angriffe der Feinde sie nicht in Angst versetzen. Unser Glaube ist stärker als früher geworden. Wenn es aber ein oder zwei oder ein paar solche Menschen gibt, die so etwas sagen, dann ist das ein Grund, Fitna zu verbreiten. Sie wollen Fitna in der Jamaat verbreiten, Zwiespalt säen und sie geben den Feinden noch mehr Möglichkeiten. Und vor allem, wenn in WhatsApp und Twitter und Facebook oder anderen
Methoden dies verbreitet wird, dann gibt man eine Angriffsfläche, wenn man falsche Dinge sagt. Wir gehören der Lehre an, dass das Unrecht der Feinde und die Barbarei, die geschieht von den Feinden, dass wir diese nicht mit Barbarei und Tyrannei antworten dürfen. Das dürfen wir nicht machen, und genauso wenig werden wir Regierungen mit Waffen bekämpfen. Unser Kampf wird nicht mit Waffen geschehen, sondern unser Kampf wird mit Gebeten geschehen. Wie ich gesagt habe, der verheißene Messias ﷺ hat uns die Lehre gegeben. Wenn wir die Liebe Gottes erlangen wollen, dann dürfen wir die Angriffe der Feinde nicht genauso beantworten, wie sie es tun, sondern wir müssen mit Geduld und Gebeten agieren, und dann werden wir auch den Fortschritt sehen. An einer Stelle sagt der verheißene Messias ﷺ, es ist eine persische Strophe, in der der verheißene Messias ﷺ sagt: O meine Lieben, ohne Aufrichtigkeit und Wahrhaftigkeit könnt ihr keinen Rang erlangen. Ein reiner Tropfen, ihr sollt wie ein reiner Tropfen werden, denn ein reiner Tropfen, sauberer Tropfen ist es, der Diamante hervorruft. Der verheißene Messias sagt: O meine Freunde, die ihr an meiner Hand das Bett, den Treueeid abgelegt habt, möge Gott mir und euch die Kraft geben, dies zu tun, womit er zufrieden ist. Heute seid ihr in der Minderheit und werdet verspottet, und ihr macht eine Zeit der Prüfung durch, gemäß der göttlichen Praxis, die seit jeher gilt. Aus jeder Richtung wird versucht werden, dass ihr zerstört werdet, und ihr werdet in jeder Hinsicht verfolgt werden, und ihr werdet viele Dinge hören müssen, und jeder wird versuchen, durch seine Zunge oder seine Hand euch Leid zuzufügen, und er wird denken, dass er dabei dem Islam dient, der Feind. Die meisten unserer Gegner, die normalen, gewöhnlichen Menschen, sind gegen uns, weil in ihren Köpfen die Maulvis diesen Gedanken gesetzt haben, dass die Gegnerschaft gegenüber Ahmadis ein Dienst an den Islam ist. Der verheißene Messias sagt dazu: Diese Menschen denken, dass sie dem Islam dienen. Und auch werden himmlische Prüfungen auf euch kommen, damit ihr geprüft werdet von jeder Seite. Ihr sollt wissen und hören, dass euer Sieg nicht darin liegt, dass ihr eure trockene Logik oder trockene Vernunft verwendet oder dass ihr Beschimpfungen mit Beschimpfungen beantwortet und dass ihr Spott mit Spott beantwortet. Wenn ihr dies tut, dann werden eure Herzen hart werden und ihr werdet nur oberflächlich agieren und nur Wörter besitzen, und Allah hasst dies und verachtet dies. Ihr sollt dies nicht tun, dass ihr zwei Flüche auf euch ladet, nämlich den Fluch der Schöpfung und den Fluch des Schöpfers. Wir müssen dieser Lehre folgen und dieser Leitung folgen. Die Leitung und Führung, die uns der verheißene Messias al-Islam gegeben hat. Beschimpfungen werden wir nicht mit Beschimpfungen beantworten. Unruhe werden wir nicht mit Unruhe beantworten. Und das Gesetz werden wir nicht in unsere Hand nehmen. In Pakistan und den muslimischen Ländern, wenn wir dort uns wehren, dann sehen wir, auch wenn wir uns mit legalen Mitteln wehren, dann sehen wir, dass das Gesetz, statt uns zu unterstützen, die Feinde unterstützt. Die Ahmadis werden nicht freigelassen, weil die Gerichte vor den Maulvis nicht agieren können. Draußen stehen die Maulvis und sagen: Wenn ihr
die Ahmadis freilasst, dann werdet ihr sehen, was mit euch passiert. Sie stehen draußen vor den Gerichten und sagen dies, und die Richter haben Angst und entscheiden nicht. Weder diejenigen, die Gesetze implementieren, die Exekutive, noch die Judikative unterstützt uns, die für die Gerechtigkeit zuständig ist. Unsere Aufgabe ist nicht, Unruhe im Land zu stiften, Unheil zu verrichten. Es gibt nur einen Weg, nämlich Gottes Thron festzuhalten und zu beten und den Höhepunkt im Gebet zu erreichen. Der verheißene Messias sagt, zwischen der Erhörung der Gebete und dem Gebet selbst gibt es eine Zeit, und in dieser Zeit gibt es viele Prüfungen, die kommen. Solche Prüfungen, die einen kaputt gehen lassen, oder die Bürde wird sehr stark, aber auch die aufrichtigen Menschen spüren und riechen den Duft der göttlichen Hilfe auch in dieser Zeit und sehen, dass danach der Sieg kommen wird. Ein Geheimnis dieser Prüfungen ist, dass man die Möglichkeit bekommt zu beten, denn je mehr der Schmerz wächst, desto mehr wird in der Seele Aufwallung kommen, und das ist eines der Mittel der Erhörung der Gebete. Der Mensch wird so sehr weinen und schreien vor Gott, dass Allah so die Wege dafür schafft, dass die Gebete erhört werden. Dann sagt der verheißene Messias, ihr sollt nicht in Zweifel geraten und argwöhnisch sein gegenüber eurem Gott aufgrund dieser Prüfung. Das ist unsere Pflicht. Sicherlich sind die Versprechen, die Allah dem verheißenen Messias gemacht hat, absolut wahr, und sicherlich und wahrlich erhört Allah die Gebete. Jeder von uns sollte uns selbst überprüfen, ob ich das Niveau des Gebetes jetzt erlangt habe, welches Allah von mir verlangt. Haben wir es schon erlangt, dass wir, statt auf weltliche Mittel zu vertrauen, unsere Seele so sehr in Aufwallung bringen, dass unsere Gebete erhört werden können? Haben wir dieses Niveau schon erlangt? Allah kennt, wie hoch dieses Niveau ist. Auch wenn wir versuchen, können wir nicht erfahren, wie weit wir gehen müssen. Niemand von uns kann sagen, wir haben das Niveau erlangt und das Gebet wurde nicht erhört. Das können wir nicht sagen. Wir wissen nicht, denn Allah kennt das Niveau und kennt den Rang, wie weit wir gehen müssen. Unsere Aufgabe ist lediglich, mit Geduld und Gebet an Allahs Hof und Thron festzuhalten. Wenn einer von uns ungeduldig ist, dann schadet er sich selbst. Diejenigen, die in Schmerzen sind, vor allem in den Ländern, vor allem in Pakistan, die meisten von ihnen sind geduldig und beten und sind auch fest und stark in ihrem Glauben. Und diejenigen, die weiter weg sind und sich nicht in diese Schmerzen begeben müssen, es gibt die meisten, die reden, sind dass sie reden und falsche Dinge sagen. Wenn sie wirklich ihre Brüder lieben und Mitleid haben, dann sollten sie an Gott festhalten. Der verheißene Messias sagt an einer Stelle, wenn jemand Beschimpfungen von sich gibt, dann werden wir uns an Gott wenden und nicht an irgendein anderes Gericht. Und es ist unsere Pflicht, Mitleid mit der Schöpfung zu haben, auch wenn wir Beschimpfungen hören. Jeder von uns sollte direkt, ob er unmittelbar diesen Schmerz durchmacht oder nicht, sollte immer an Geduld und Gebet festhalten. Das ist das Kennzeichen des wahren Glaubens. Der verheißene Messias sagt darüber, dass es keine einfache Sache ist, mit ihm zu sein und mit ihm zu laufen. Der verheißene Messias sagt, wer mir nicht folgen möchte, der kann sich von mir gerne entfernen.
Wer weiß, welche Wälder und Dschungel wir noch durchqueren müssen, die ich durchqueren muss. Diejenigen, die verletzliche Füße haben, verletzbare Füße haben, sollen gerne weggehen, und sie können die himmlischen Prüfungen nicht durchmachen. Und diejenigen, die mit mir sind, denen machen die himmlischen Prüfungen nichts aus. Und diejenigen, die nicht mit mir sind, sie werden von mir getrennt sein, und ihr Zustand wird schlimmer sein als früher. Können wir denn Angst haben vor irgendwelchen Erdbeben? Können wir denn Angst haben? Wollen wir denn uns fürchten vor den Prüfungen Gottes? Können wir uns entfernen vor der Prüfung unseres geliebten Gottes? Niemals, außer mit seiner Barmherzigkeit und Gnade. Diejenigen, die sich entfernen wollen, können sich entfernen, und sie grüße ich und sage Adieu zu ihnen. Aber wenn sie, diejenigen, die treu sind, werden wahre Würde und Ehre erlangen, denn Argwohn ist nichts Gutes, sondern ein Fleck des Argwohns ist ein großer und schwerer Fleck. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, dass ein Gläubiger einen hohen Rang besitzt und trotz des Leides, das von den Feinden kommt, und die Menschen, die gläubigen Menschen, kümmern sich nicht darum, dass die Feinde sie verletzen, sie verbreiten kein Unheil, sie bleiben barmherzig auch mit denen, die ihnen Leid zufügen, und sind immer Botschafter des Friedens. Der verheißene Messias al-Islam sagt, ihr sollt wissen, dass im Herzen eines gottesfürchtigen Gläubigen kein Übel vorhanden ist. Ein Gläubiger, je mehr Gottesfurcht er entwickelt, desto weniger gefällt es ihm, jemanden zu strafen. Je mehr Gottesfurcht wächst, desto mehr Mitleid empfindet er, und er möchte auch seinen Feinden nichts Schlechtes wünschen. Ein wahrer Muslim ist niemals argwöhnisch. Es gibt Völker, die Argwohn haben und von deren Herzen der Argwohn niemals verschwindet, und sie wollen immer sich rächen. Aber wir sehen, was unsere Feinde mit uns gemacht haben. Sie haben alles versucht, aber wir sind bereit, alle ihre Fehler zu vergeben. Ihr, die euch mir angeschlossen habt, sollt mit jedem gut umgehen, ohne Unterschied seiner Herkunft und seiner Zugehörigkeit. Andere Muslime haben überhaupt keine Führung, und deswegen entfernen sie sich von der Gottesfurcht und werden immer schlechter und schlimmer. Aber wir, die Ahmadi-Muslime, uns hat Allah einen Führer gegeben, den verheißenen Messias al-Islam. Alle unsere Taten müssen gemäß der Lehre des Islams sein, und alles, was wir sagen, sollte Taqwa, also Gottesfurcht und Rechtschaffenheit entspringen. Wir sollten uns fernhalten von temporären Aufwallungen. Wir sollten in unseren Herzen schauen, wie viel Taqwa und Gottesfurcht wir besitzen. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam darüber, was Taqwa ist und was die Kennzeichen wahrer Taqwa sind. Und was ein wahrer, gottesfürchtiger und rechtschaffener Mensch an den Tag legen sollte. Darüber sagt der verheißene Messias al-Islam, mit wahrer Gottesfurcht kann Jahiliyat, also
Unwissenheit, Finsternis nicht einhergehen. Genauso wie Allah sagt, dass mit Taqwa ein Licht vorhanden ist, ein leuchtendes Licht. Allah sagt im Heiligen Koran: O ihr Menschen, die geglaubt habt, wenn ihr gottesfürchtig bleiben solltet und standhaft seid für Allah, dann wird Allah zwischen euch und den Feinden einen Unterschied schaffen. Und der Unterschied besteht darin, dass ihr ein Nur, ein Licht bekommen werdet. Und ihr werdet mit diesem Licht vorangehen. Dieses Nur, dieses Licht wird in euren Taten und in euren Worten vorhanden sein. In jeder Sache werdet ihr voller Licht sein. Auch in eurer Vernunft wird Licht sein. Auch in euren Augen wird Licht sein. Auch in euren Ohren und Zungen wird Licht sein. Und jede eurer Tat und alles, was ihr tut und unterlasst, wird voller Licht sein. Und die Wege, die ihr beschreitet, werden voller Licht sein. Alle eure Kräfte, alle eure Wege, alle eure Sinne, alles wird voller Licht sein und voller Nur sein. Das bedeutet, alle eure Glieder, eure Hände, Füße werden sich bewegen, um Licht zu verbreiten. Eure Denkweise und Vernunft wird nur dazu da sein, um Licht zu verbreiten, und voller Licht wird es sein. Und ihr werdet nur in Licht wandeln, in Nur wandeln. Wenn in unseren Worten, genauso wie andere Menschen, wenn wir keine wahre Vernunft besitzen und wie andere Menschen nur Dummes sagen, dann ist das kein Taqwa. Wenn in unseren Taten und in unseren Worten nicht das göttliche Licht schimmert, dann sollten wir uns Sorgen um unsere Gottesfurcht machen. In einer Zeit der Krise, wenn wir nicht den Anweisungen des Imams der Zeit folgen, dann werden wir uns von dem Licht, von dem Nur entfernen, welches von Allah aufgrund dieser Gehorsamkeit kommen wird. Wir sollten uns selbst überprüfen, wenn unser Niveau an Taqwa so hoch ist, dass wir Gottes Licht sehen, das müssen wir sehen und beobachten, und ob unsere Gebete tatsächlich so voller Leid sind, wie es sein sollte für einen wahren Betenden, voller Schmerz, wie Allah es wünscht, dann sollten wir wissen, dass Allahs Hilfe und Sieg sehr nah sind. Und Allah wird für uns auch Länder schaffen und auch Erde uns geben und Boden geben. Und wenn wir versuchen, diesen Weg zu überspringen, dann werden wir nichts bekommen. Wir haben auch die Organisationen gesehen, die im Namen des Islams mit Tausenden von Mitteln und Millionen Dollar und Pfund islamische Regierungen herstellen wollen. Aber sie schaffen nichts als Unruhe, Barbarei und Unfrieden herzustellen. Nichts haben sie bekommen als das. Sie haben auch Länder erobert, auch die wurden von ihnen weggenommen. Das sind Menschen, die den Islam in der Welt in Verruf bringen. Niemand von ihnen ist ein Mensch, der dem Islam dient. Dem Islam dienen und den Islam verbreiten, das ist heute verbunden durch den verheißenen Messias al-Islam und durch seine Jamaat. Und das kann nur möglich sein, wenn wir den Fußstapfen des Gesandten Gottes folgen. Sonst können wir tun, was wir möchten. Wir haben keine Kraft in der Welt, noch haben wir Mittel auf der Welt.
die uns ermöglichen, irgendetwas zu erlangen. Aber wenn wir Gottesfurcht entwickeln in unseren Herzen und Gottesfurcht in unseren Herzen besitzen, wenn wir unsere Gebete bis zum Höhepunkt bringen, dann, wie der verheißene Messias al-Islam in Bezug auf den Heiligen Koran gesagt hat, werden wir jenes Licht und jene Kräfte bekommen, die die größte Macht der Welt nicht bekämpfen kann. Und Gott hat auch gesagt, Inna akramakum indallahi atqakum. In den Augen Gottes ist derjenige von euch am würdevollsten, der am meisten Gottesfurcht besitzt. Sagt Allah etwa nicht die Wahrheit, dass er auf der einen Seite den Gottesfürchtigen als ehren- und würdenvollen bezeichnet, aber auf der anderen Seite vor der Welt ihn demütigt? Sicherlich nicht. Es ist richtig, dass die Gesandten und ihre Jamaats Gegnerschaft von der Welt erdulden müssen, wie der verheißene Messias al-Islam selbst gesagt hat. Aber ist es nicht so, dass der Feind in jeder Gelegenheit selber verloren hat? Jeder, der aufgestanden ist, um den Fortschritt der Jamaat zu hindern, ist die Jamaat etwa nicht stärker daraus hervorgegangen und hat sich noch mehr verbreitet und ist noch mehr gewachsen? Die Feinde haben sowohl von innen als auch von außen angegriffen, aber die Jamaat befindet sich immerzu auf den Wegen des Fortschritts und ist heute in 209 Ländern der Welt verbreitet. Wenn sie uns an einem Ort unterdrücken, dann entstehen 10 andere Orte, wo Allah uns Fortschritte gewährt. Allah sagt, ein gewöhnlicher Mensch, der gottesfürchtig ist, auch ihm gebe ich Ehre, aber ein Mensch, den Allah selbst geschickt hat und seit mehr als 100 Jahren sehen wir, dass Gott mit ihm ist und ihn unterstützt, wird Allah etwa seine Jamaat ohne die Versprechen zu erfüllen verlassen, ohne ihnen Würde und Ehre zu geben verlassen? Niemals wird dies passieren. Aber wie der verheißene Messias al-Islam gesagt hat, all dies wird passieren, wenn wir standhaft sind und standhaft dranbleiben. Das ist die Bedingung. Wenn wir Standhaftigkeit zeigen und an Gott festhalten, dann werden wir inshallah auch sehen, wie der Feind zu Staub wird. Der verheißene Messias al-Islam sagt, wenn euer Leben und euer Tod und all eure Bewegung und euer Zorn für Gott wird, ihr sollt nur für das Wohlgefallen Gottes arbeiten. Und wenn ihr nicht Gott prüft, wenn ihr geprüft werdet und euren Kontakt mit Gott nicht brechen werdet, dann sage ich die Wahrheit. Dann seid ihr ein besonderes Volk Gottes. Ihr seid genauso Menschen, wie ich Mensch bin. Und mein Gott ist auch euer Gott. Ihr sollt eure heiligen und reinen Kräfte nicht verschwenden. Wenn ihr euch Gott zuwendet, vollends, dann sage ich euch gemäß Gottes Willen, werdet ihr zu einem rechtschaffenen Volk Gottes. Ihr sollt die Herrlichkeit Gottes in euren Herzen einpflanzen und ihr sollt seine Einheit nicht nur durch die Zunge, sondern mit euren Taten zeigen, damit Allah auch durch seine Taten euch zeigt, dass er mit euch ist. Jeder von uns sollte also sich selber verändern. Diejenigen, die schwach sind, sollten sich überprüfen. Diejenigen, die denken, dass sie stark sind, auch sie sollten versuchen, weitere Wege zu suchen, wie sie noch weiter gottesfürchtig werden können. Denn Allah weiß, wer gut ist und wer nicht und inwieweit wir die Ziele, die wir hatten, erlangt haben. Möge Allah
Allah möchte uns nicht an einer Stelle stehen bleiben sehen, und niemand sollte denken, dass ich jetzt etwas erreicht habe oder dass ich gottesfürchtig geworden bin. Wir müssen unser Niveau immer weiter stärken und erhöhen. Der verheißene Messias al-Islam sagt an einer Stelle: Gott hat mich angesprochen und gesagt, dass ich meiner Jamaat sagen soll, diejenigen, die glauben, ein Glaube, mit dem die Weltlichkeit nicht verbunden ist, und dieser Glaube ist nicht verschmutzt mit Heuchelei und ist nicht frei von Gehorsamkeit. Solche Menschen sind Menschen, die Gott liebt, die Gott ausgewählt hat, und Allah sagt, sie sind es, deren Schritt der Schritt der Wahrhaftigkeit ist. Wir sollten die Schritte der Wahrhaftigkeit begehen, damit wir jene Siege sehen können, die mit dem verheißenen Messias al-Islam verbunden sind, die Allah für den verheißenen Messias al-Islam vorherbestimmt hat. Diese Zeit der Prüfung wird zu Ende gehen, wahrlich wird es zu Ende gehen. Aber um das zu beschleunigen, müssen wir unsere Taqwa erhöhen und noch stärker werden lassen. Sicherlich hat Allah in dieser Zeit die Jamaat deswegen gegründet, damit der Islam in der Welt verbreitet wird und der Islam über alle Religionen Sieg erlangt. Allah hat dem verheißenen Messias Islam versprochen, dass diese Jamaat wachsen wird und gedeihen wird, und keine weltliche Kraft kann sie daran hindern. Der verheißene Messias Islam sagt, ihr sollt nicht denken, dass Gott euch verloren gehen lassen wird. Ihr seid ein Samen, der von Gottes Hand gesät wurde in der Erde. Gott sagt, dieser Samen wird wachsen und gedeihen, und aus jeder Ecke wird es wachsen und zu einem großen Baum werden. Möge Allah uns die Kraft geben, dass jeder von uns ein Zweig, grüner Zweig dieses Baumes wird. Dass wir die Erwartungen, die der verheißene Messias Islam an seine Jamaat verknüpft hat, dass wir diesen gerecht werden, dass wir Fortschritte im Taqwa erlangen und dass wir mit Standhaftigkeit, Geduld und Gebet jeden Angriff des Feindes beantworten und so zunichte machen. Ich werde nach dem Gebet ein Namaz Janaza von Khalid Javed Sahib, Sohn von Ayub Ahmad Sahib aus Chekwal, verrichten. Malik Khalid Javed Sahib ist im Alter von 69 Jahren am 12. Dezember 2016 in Daru Zikr Darmial, Chekwal, aufgrund eines Herzstillstands verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Am 12. Dezember 2016, am 12. Rabiul Awwal, haben die Feinde in Ludhial eine Kundgebung gemacht und haben ihre Route geändert, und ein Mob ist in Richtung Daru Zikr Moschee der Ahmadis gekommen und hat sie angegriffen. Und vor der Moschee haben sie Steine zu den Ahmadis geworfen und in die Moschee geworfen und haben auch dort die Moschee angegriffen. Gemäß der Aussage der Familie von Khalid Sahib hatte er nie Herzprobleme gehabt und hatte auch keine Medikamente für das Herz genommen und war nicht in Behandlung wegen dem Herzen. Und er sagte vor seinem Tod nur eine Sache, als diese Feinde angriffen. Er war innerhalb der Moschee und er sagte, ich kann solche Beschimpfungen gegen den verheißenen Messias Islam nicht hören. Und er wurde ohnmächtig. Draußen waren tausende Menschen und Khalid Javed Sahib konnte nicht hinausgebracht werden für medizinische Hilfe. In diesem Zustand verstarb Khalid Javed Sahib, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Und in seiner Familie kam die Ahmadiyyat durch seine Großmutter Manobi Sahiba, die der Gefährte des Messias Islam, Maulvi Karamdad Sahib,
war ihr Onkel aus Dalmial. Er war einer der Gründer dieser Jamaat in Dalmial. In Pakistan gibt es viele Verbote. Wir können nicht mehr schreiben. Und Gefährt Sahabi wird als Rafiq bezeichnet. Und das Büro sollte dies ändern in die richtigen islamischen Worte. Baitul Zikr heißt Moschee und Rafiq heißt Sahabi. Und das Büro sollte dies ändern. Er war ein gebürtiger Ahmadi und hatte hohe moralische Eigenschaften, machte das Namaz und das Tahajjud und hatte die Gewohnheit, Tahajjud zu verrichten und den Heiligen Koran laut und deutlich zu rezitieren. Er war lange Zeit in Sharjah und seit 20 Jahren in Dalmial. Und die meiste seiner Zeit verbrachte er in der Moschee. Und während dieser Zeit kümmerte er sich um die Sicherheit der Moschee und um verschiedene andere Jamaat-Angelegenheiten. Er hatte eine Liebe zum Heiligen Koran. Einen Sohn, Subhan Ayub Sahib, ist auch Hafiz und hat ihn zum Hafiz gemacht. Und er war Sekretär Talimul Koran in seiner Jamaat. Und hat auch durch verschiedene andere Wege die Möglichkeit bekommen, der Jamaat zu dienen. Er hat eine Frau Azra Begum selber hinterlassen und 2 Söhne, Salman Khalid in Großbritannien und Hafiz Subhan Ayub und 2 Töchter, Nida Mariam und Hira Mariam. Die hat er hinterlassen. Möge Allah seine Ränge erhöhen und auch in seinen Nachkommen diese guten, rechtschaffenen Werke fortführen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر